mein Bruder Napol, mein harmonischer Freund. Bald, bald sollen Sie nach Berlin kommen. Sie zählen mit unter die Abgötter meines Herzens. Wenn sehe ich Sie, Ihre Freundin Sappho. Ich hatte zu ihr gesagt, als ich sie zu Berlin zum ersten Mal im Mai-Monat sah, sie könnte eine deutsche Sappho sein. Nun, ohne einen Liebhaber zu haben, wäre es natürlich für eine Sappho nicht angegangen. Sie tat mir die Ehre und erwählte mich dazu. Lächelte ich, als ihr Lieblingsschäfer Thyrsis, sang sie dazu das süßeste Lied. Werte Sappho, unser Tag zu Berlin war einer der schönsten meines Lebens. Der erste Vergnügte seit dem Tod meines geliebten Kleist. Dass ich scherzhaft sein und sogar Küsse geben konnte, das war nicht das kleinste Wunder ihrer Muse. Ja, ja, Madame, Sie waren eine Göttin und saßen auf dem Dreifuß. Ihre Begeisterung war vom wahren Apoll. Aber ich schreibe dies sehr eilig. Ich muss nun im Ernst auf meine Abreise denken. Und bin eiligst meiner wertesten Freundin, Freund, getreuer Thyrsis. Liebster Freund, ach, Sie reisen also? Ach, aber ich lachte, ich scherzte gestern nur um ihretwillen. Tränen. Ich störe. Thyrsis, reißen Sie. Nein, bleiben Sie hier. Nur noch diese wenigen Stunden geben Sie der kranken Seele Ihrer Sappho. Ich will nicht weinen. Ich will Sie nur bitten. Ich beschwöre Sie bei der Asche Ihres Geliebten. Hören Sie nicht auf, mir zu sagen, dass Sie noch mein Freund sind. Sie antworten mir nicht? Wollen Sie hören, dass ich krank ward? Nein, das wollen Sie nicht. Ihr ganzes Herz wünscht, es soll gesund bleiben. Ihre Sappho. Meine liebste Freundin, zuweilen, ich gestehe es, erscheinen Sie mir allzu zärtlich. Ob ich noch der Sappho-Freund bin, welch eine Frage. Und ich hoffe, dass Sie gesund seien, so wie mein Herz es wünscht und als ich mich befinde. Arbeiten Sie doch nicht so viel. Oh, lassen Sie sich doch erbitten. Bei Ihren starken Empfindungen ist es so unmöglich, lange gesund zu bleiben. Wollen Sie Ihre 6 Monate noch leben und Ihre 1000 Oden noch schreiben, so müssen Sie notwendig zuweilen kälter sein. Wie kalt. Wie reißgebündelt trocken, schriebst du der Sappho, die erschrocken, bestürzt, betrübt gewesen ist. Und doch das kalte Briefchen noch geküsst. Ich will Ihnen keine zärtlichen Lieder mehr schreiben, Sie verbieten es ja. Aber werde ich diesem Zwang lange ausstehen? Und im Übrigen, mein wertester Freund, Ihr Verbot kam mir zu spät. Gegen Abend ergriff ich die Leier. Ich werde zaghaft, wenn meine Hand die Saiten berühren will. Kein Gedanke, kein Ausdruck dünkt mich schön genug. Was meinen Sie, liebster Gleim? Eine Harfenschlägerin will Ihre Sappho werden? Ja, das wird sie ganz gewiss noch. Oh, hätte ich das Vergnügen gehabt, dass wir beide zugleich die Leier gespielt hätten. Sappho an ihre Leier. Verworfene Leier, brich in Stücken. Wer soll dich hören, Thyrsis Fleucht? Willst du denn kalte Wand entzücken, die seinem Herzen gleicht? Ich will nur deinem Kummer spielen, vielleicht wird
in dem kalten Mond ein Dichter deine Klagen fühlen. Er ist ja auch bewohnt. Dem Mond ist seine Nacht getreuer und Venus ist in ihn verliebt. Ob ihm gleich ein geborgtes Feuer nur seine Schönheit gibt. Doch Thyrsis Herz scheint Acht zu geben, so oft du in die Hand mich nimmst. Und jedes Lied hat Geist und Leben, das du für ihn bestimmst. Ha, muss er verliebt in meine Lieder dich loben und vor mir entfliehen? Er spottet mein, du spott ihn wieder. Nicht spiele mehr für ihn. Wie aber, wenn ich ihm gewänne, dem Thyrsis nicht, dem Dichter Gleim? Zuweilen hält's, als ob er sänne, vielleicht liebt er geheim. Er kommt, wie wird mir, auf und spiele. Du Leier, sei wie ich entzückt. O, sag ihm alles, was ich fühle, seitdem ich ihn erblickt. Du Thyrsis, wem du warst entwichen, weiß deine Seele, die geküsst von Sappho ward, wenn halb erblichen, ihr Mund dich singend ist. Sie machen mir Schikanen. Wo, meine liebe Sappho, wo hätte ich Ihnen denn verboten, dem Thyrsis keine zärtlichen Lieder mehr zu singen? Meine Briefe sind allzu kalt, ich gestehe es. Liebe, meine liebste Freundin, Liebe suchen Sie nun nicht darin. Freundschaft ist doch viel was Edleres. Und wie viel sanftere Empfindungen gibt die Freundschaft als die andere Liebe? Welche Liebe kommt denn bei die Freundschaft Kleist und Gleims und der deutschen Sappho? Um mehr Freundschaft können Sie mich nicht bitten. Sie müssen überzeugt sein, dass Sie alle haben. Sind Sie das nicht? Wir sind uns ganz einig, nicht wahr? Und ganz voll von derselben Freundschaft bin ich unveränderlich meiner treuen Freundin, treuster Thyrsis. Gewiss, mein liebster Gleim. Aber sagen Sie von Ihrer kalten Freundschaft, was Sie wollen. Das Wort Liebe war eher als das Wort Freundschaft. Ich erinnere mich, dass Sie oft wünschten, dass ich ein Mann sein möchte. Dann würden Sie mich ebenso lieben als Ihrem verewigten Kleist. Wenn ich Lieder singe vor die Kenner, denk ich mir den zärtlichsten der Männer, den ich wünschte, aber nicht erhielt. Niemals küsste eine Gattin treuer, als ich in der Sappho starkem Feuer Lippen küsste. Die ich nicht gefühlt. Ich bin stolz genug zu sagen, dass keiner unter den Männern zärtlich genug für mich geschaffen sei. Und ich bin zufrieden, wenn die Zärtlichsten aus diesem Geschlechte meine Freunde bleiben. Machen Sie keine so finstere Stirn, Thyrsis. Ihnen gefiel es doch, den Roman zu schließen. Ihre Briefe, Ihre Freundschaft. Ich fordere nicht mehr.
lassen Sie uns nicht mehr davon sprechen.